Allein vun Schaf. Mir tauche hüt ab in ene extravagante Fotografiewelt. Ende letzten Monat habe ich einen der kreativsten und aufregendsten Jungfotografen bei seinem ersten Projekt in 2020 begleitet. Der Lichtbildner heißt Dave Honegger und reist uns seit dem 22. März in seine Welt. Aber wie läuft das ab? Am Dave sein Projekt startet wie jedes andere in seinem Kopf raus. Das besteht aus Alltag, Auszeit und aus paradoxen Situationen. Der Dave selber sagt: „Sobald ich mich in einer ungewohnten Situation aufhalte, funktioniert mein Kopf mit viel mehr Anstrengung, was dazu führt, dass Ideen entstehen.“ Während der Dave schon das ganze Konzept gemacht hat und vieles vorbereitet ist, mache ich mich auf den Weg zu Fotobus. Das ist sein Arbeitgeber. Der Chef Lorenz Walter hat in seiner Laufbahn auch schon ähnlich kreative Projekte umgesetzt. Der Dave darf im Studio auch seine eigenen kreativen Projekte umsetzen. Dort angekommen, bauen wir aus dünnen Holzwänden eine Art Raum mit offener Seite zur Kamera. Wenig später, das Model kommt an und wird schön geschminkt. Also okay, zuerst wird's mit grobem Werkzeug von einer professionellen Stylistin geschminkt und dann kommt die erste Frisur dran. Der Dave setzt seine Darstellerin ins Licht und lässt seinen Plan die Führung. Leider habe ich zu dem Zeitpunkt müssen gehen, aber Fuchs, wie ich's eine bin, habe ich noch ein paar Aufnahmen machen lassen. Er hat seine Fotos und Videos aufgenommen. Wir gehen noch ein Video. Farben und Frisuren sind gewechselt worden. Ja, seine Nachbearbeitung macht er allein ganz nach seiner Vorstellung und ladet das Projekt dann zum vorher angekündigten Datum auf seine Webseite. Das ist jetzt der Punkt, wo ich euch empfehle, auf die Webseite von Dave zu gehen, denn er hat dort noch viel mehr aus seinem Kopf raus zu Fotos gemacht. Wenn dir das nicht langt, schau auf seinem Instagram vorbei, connect dich mit ihm, denn er sucht immer wieder Helfer, wo ihn im Raum Wetzikon bei seinen kreativen Projekten unterstützt. In dem Sinn, merci fürs Zuschauen und stay on the bridge.